السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام. آمین. Hazrat Masih Maud a.s. besagt zum Thema Dua, stilles Gebet. Es ist wichtig, dass so wie der Mensch für die Welt sich bemüht, so soll er auch im Wege Allahs sich bemühen. Es heißt im Punjabi, wenn man gestorben ist, erst dann soll man zum Betteln gehen, und wenn man zum Betteln geht, dann soll man sterben. In Dua gibt es einen Tod, und beim Gebet stirbt der Mensch auf eine Art. Wenn der Mensch behauptet, dass er mit einem einzigen Tropfen Wasser seinen Durst stillen konnte, so stimmt dies nicht. Wenn er aber einen vollen Glas getrunken hat, dann kann man das vorstellen. Also sollte es so sein, dass die Seele sich völlig vor Gott verneigt und dahin fließt, dann heißt es, dass man Dua gemacht hat, und das Ergebnis solch eines Gebetes, eines Duas ist, dass entweder dieses Dua akzeptiert werden wird oder Gott antwortet darauf. Also sagt, großes Glück haben jene, die nicht nur oberflächlich Dua machen, sondern mit vollständigem Glauben an Gott und mit dem Glauben, dass Gott die Duas hört und akzeptiert. Und dann mit diesem Glauben, mit voller Konzentration Dua machen. Wenn man von Gott in einer Gelegenheit Unterstützung oder Rechtleitung haben möchte, oder man Schwierigkeiten von sich abwenden möchte, oder man Gottes Gnade und Segnungen erhalten möchte, dann passiert dies alles, wenn man mit alle seine Kräfte und mit alle seinen Fähigkeiten
sich vor Gott verneigt und ihn darum bittet. Unsere bisherige Erfahrung ist bis heute, dass Gott solche Duas akzeptiert und hört, oder er gibt eine Antwort darauf, dass selbst wenn das Ergebnis nicht gemäß dem Wunsch des Betenden ist, so erhält er dennoch eine Zufriedenheit. Also Muslim Islam sagt, Dua ist etwas Großartiges, aber leider ist es so, dass weder die Betenden wissen, wie man Dua macht, und noch gibt es in der heutigen Zeit, noch ist das in der heutigen Zeit so, dass Menschen wissen, auf welchem Wege man Dua machen sollte. Es gibt manche, die auf falsche Art und Weise Dua machen. Es gibt andere, die Dua für sinnlos halten. Und dann gibt es Leute, die zwar Dua machen, Gott um etwas bitten, aber da sie das auf eine falsche Art und Weise machen, werden ihre Duas nicht akzeptiert. Das heißt also, da sie nicht auf dem richtigen Wege Dua machen, wird ihr Dua nicht akzeptiert. Der Grund dafür ist, dass man diese Duas nicht auf die richtige Art und Weise macht. Und ihr Zustand ist sogar schlechter als derjenigen, die gar nicht an Dua glauben. Und sie sind nahe dem Atheismus. Es ist wichtig, dass derjenige, der Dua macht, niemals aufgeben sollte und nicht die Hoffnung aufgeben sollte und nicht denken sollte, ich habe genug gebeten und jetzt wird nichts mehr passieren. Also hat Hazrat Masih Maud a.s. uns gelehrt und bekannt gemacht, was Dua ist, und vor allem hat er seine Sahaba damit bekannt gemacht. Die Änderungen, die mit dem Kommen von Hazrat Masih Islam in der Welt stattgefunden haben, haben dazu geführt, dass viele, die Gott recht leiten wollte, dass auch diese ein Bewusstsein für Dua entwickelt haben. Und dadurch nahm ihr Glaube an Hazrat Masih Islam auch zu. Ich werde nun aus der Zeit von Hazrat Masih Islam und der Zeit der Sahaba einige Ereignisse vorlegen. Diese Leute haben gewusst, was Dua ist, und Gott hat ihnen gezeigt, dass er die Dua akzeptiert. Und dadurch nahm ihr Glaube zu, und dies führte auch zur Rechtleitung für andere Menschen. Also mir Muhammad Nawaz Sahib sagt, dass 1906 in Sialkot die Pest sich verbreitet hatte. Es gab viele Tote. Ein Bekannter machte das von Koran. Ich lag in dem Haus und ich sah, dass auch ich die Symptome von Pest entwickelt hatte. Ich betete in diesem Zustand, oh mein Herr, ich habe deinen Messias akzeptiert. Beseitige diese Schwierigkeit von mir, und am nächsten Morgen sah ich keinerlei Symptome von der Pest mehr übrig. Ein weiterer Sahabi berichtet, ich war unterwegs in Kaschmir. Auf dem Weg betete
betete ich im Dschungel mein Gebet und betete zu Gott, dass Gott meine Situation verbessern sollte. Dann daraufhin passiert es so, dass obwohl ich kein großes Geschäft hatte, habe ich Tausende von Rupien Einkommen gehabt. Ein weiterer Sahabi dann berichtet, ich war mit meinem Sohn in Qadian und mein Kind bekam Fieber und hatte die Pest. Und nach 2 Tagen, als ich vom Büro zurückkehrte nach Hause, sah ich, dass er sehr schwach geworden war und in einem sehr schlechtem Zustand war. Seine Mutter war auch am Weinen und nahe dem Tod wegen dem Zustand des Kindes. Und ich hatte damals nur dieses eine Kind. Seine Mutter gab mir das Kind, das war ein kleines Haus und es war sehr warm, es war Sommer, wir waren allein in diesem kleinen Haus und das Kind war so krank und dadurch nahm meine Unruhe noch mehr zu. Ich nahm das Kind, legte ihn auf meine Schulter, ich sah mein Kind und aufgrund der Hilflosigkeit fing ich an zu weinen und ich fing an Dua zu machen und sagte, oh mein Herr, oh mein lieber Herr, in diesem Zustand gibt es niemanden außer dir, der mir helfen kann. Es gibt keinen Arzt außer dir. Gewähre du uns Gesundheit und Genesung. Ich betete in dem Zustand und plötzlich kam in meinem Herz der Gedanke, du sollst die Worte aus dem Heiligen Koran Kulna ya naru kuni bardan wa salama rezitieren und auf dem Kopf des Kindes deine Hand legen. Ich fing an, dies zu machen und innerhalb weniger Minuten verschwand das Fieber und nur ein Symptom blieb übrig, so ein Pustel, und auch das verschwand am nächsten Tag. Ein weiterer Sahabi berichtet, ich wurde 3-mal am Fuß operiert und es half aber trotzdem nicht. Und eines Tages kam die britische Krankenschwester zu mir und sagte, wenn Sie erlauben, so amputieren wir Ihr Fuß, damit die Krankheit sich in dem Bein nicht ausbreitet. Ich sprach mit meinen Verwandten und gab ihr die Erlaubnis dazu. Die Krankenschwestern nahmen meine Frau im Zimmer nebenan. Also, es ging um die Operation des Fußes der Frau, nicht des Sahabi selbst. Also nahm die Krankenschwester die Frau mit. Ich fing an, in dem Zimmer, wo ich war, Nafal zu beten und Dua zu machen und sagte, oh mein Herr, du bist allmächtig, du kannst alles bewirken. Rette du diesen Fuß, denn wenn das Fuß amputiert wird, dann wird sie ihr Leben lang behindert bleiben. Und mit tiefen Emotionen betete ich und während des Gebetes hörte ich die Stimme, La taqnatu min rahmatillah,
verlasst Mut nicht, seid nicht mutlos wegen der Gnade Allahs. Und nach wenigen Minuten kam die Krankenschwester gerannt zu mir und sagte, wir haben die Wunde gereinigt und sie hat sich verbessert und wir sehen nun keinen Anlass dazu, Fuß zu amputieren. Hazrat Amir Khan Sahib berichtet, dass 1925 gab es einige Entlassungen in Anjuman und auch ich wurde entlassen wegen finanziellen Schwierigkeiten. Dadurch bekam ich auch finanzielle Probleme privater Art. Und während des Ramazans fing ich an zu beten. Dann erhielt ich eine Offenbarung auf Punjabi, dass diese Zeit weggenommen werden wird. Aber die Situation verbesserte sich nicht sofort und ich betete dann weiter. Dann erhielt ich einige Tage später noch eine Offenbarung auf Persisch und da war eine frohe Botschaft enthalten und einige Tage später bekam ich dann einen Sohn und wenig später bekam ich eine Stelle, einen Job und statt 30 Rupien, die ich bisher erhalten hatte, bekam ich nun 90 Rupien als Gehalt. Ein weiteres Sahabi berichtet, ich und Chaudhry Sahib und weitere 2-3 Ahmadis gingen zusammen nach Qadian. Die Straße war sehr schlecht und die ganze Straße hatte kleinere, größere Löcher. Und bis der Zug nach Qadian kam, mussten wir diese Straße immer benutzen. Und das war eine schwierige Reise. Wir gingen also auf dieser Straße nach Qadian, gingen zu Hazrat Sahib und bei Huzur waren 10, 12 Leute versammelt auf dem Dach von Masjid Mubarak. Hazrat Khalifat Masih Awal und Hazrat Maulvi Abdul Karim Sialkoti war auch bei ihm. Ich präsentierte einige Rupien als Geschenk. Wir machten Bett. Dann nahmen wir Abschied von Huzur und kamen auf der gleichen Straße zurück nach Batala und dann weiter nach Hause. Als wir nach Batala kamen oder nach Hause, wurden die Arbeiten an dem Haus fortgesetzt. Und als das erste Stockwerk fertig war und das zweite Stockwerk aufgebaut wurde, wurde ich plötzlich krank. Chaudhry Rustam Ali Sahib kam jeden Tag zu mir und fragte nach meinem Wohlbefinden und sagte, ich schreibe jeden Tag einen Brief an Huzur wegen Dua. Eines Tages war es Mittagszeit, dass ich im Traum sah, dass meine verstorbene Schwester zu mir kam und sagte, dass Dua ist akzeptiert worden. Ich sagte zu meiner Frau und zu meinen Kindern, meine Schwester ist vor kurzem zu mir gekommen und hat gesagt, dass das Dua akzeptiert worden ist. Wenige Minuten später fiel ich in Ohnmacht und blieb
einige Tage in Ohnmacht und Chaudhry Rustam Ali Sahib war in großen Sorgen darüber und er dachte, wenn ich jetzt sterbe, dann werden die Leute sagen, da er Bayt gemacht hat vor wenigen Tagen, deshalb ist er bestraft worden und gestorben. Chaudhry Sahib fing an, Dua zu machen und schrieb auch weiterhin jeden Tag einen Brief an Hazrat Masih Maud Islam und daraufhin fing an, mein Zustand sich zu verbessern und innerhalb eines Monats war ich dann wieder voll gesund und so wie es mir im Traum gezeigt wurde, wurde Dua akzeptiert. Ein weiterer Sahabi berichtet, dass Khalifatul Masih al-Awwal einen Maulvi Khan Muhammad Sahib sehr zu respektieren pflegte. Und Maulvi Khan Sahib erzählte mir, der Grund dafür war, dass er Khalifatul Masih al-Awwal darum zu bitten pflegte, beten Sie dafür, dass ich ein großer Mann werde in seiner Kindheit. Und mit großem Mann war ein großer Mann in Religion gemeint. Und Khalifatul Masih, der erste Radiallahu sagte, ich habe dafür gebeten und mir ist mitgeteilt worden, dass das Dua akzeptiert worden ist und sie werden diesen Ziel erreichen. Ein weiterer Sahabi berichtet, dass nachdem Hazrat Masih Islam die Offenbarung erhielt, Afatat Diyaru Mahalluha wa Maqamuha, also die Wohnstädte werden zerstört werden, sowohl die permanenten als auch die vorübergehenden. Nach dieser Offenbarung, wenige Tage nach dieser Offenbarung, sah ich im Traum, dass Hazrat Masih Islam zu uns gekommen ist nach Hause und ich bitte Hazrat Masih Islam darum, die Leute des Dorfes bedrängen uns sehr, bitte beten Sie für uns. Und Hazrat Masih Islam antwortete auf Punjabi, das ist, was ich mache. Dann bat ich nochmal Hazrat Masih Islam darum, Hazrat Masih Islam nahm mich an meiner Hand und fing an, Dua zu machen. Und während des Gebetes des Dua fing an, die Erde zu beben. Und ich fasste Hazrat Masih Islam, umarmte ihn aus Angst und darauf wachte ich auf. Ich ging am nächsten Tag zu Hazrat Masih Maud Islam. Hazur wohnte in dem Garten. Ich sagte, Hazur, ich möchte einen Traum vortragen. Ich trug dann meinen Traum vor. Hazrat Masih Islam antwortete daraufhin dreimal, Sie werden gerettet werden, Sie werden gerettet werden, Sie werden gerettet werden. Daraufhin kam die Pest in dem Dorf, sowohl meine Frau als auch meine Tochter bekamen die Pest. Die Leute sagten zu uns, es sterben jeden Tag 20, 30 Leute, wenn bei euch deine Frau und deine Tochter sterben, wird niemand Janaza beten und euch dabei helfen, denn ihr seid Ahmadis. Ich betete daraufhin zu Gott und sagte, oh mein Herr, wir sind allein in diesem Dorf und es gibt niemanden, der uns sogar beim Begräbnis helfen wird. Helfe du uns. Und daraufhin verschwand das Fieber meiner Frau und bei meiner Tochter wurde die Milch von einer Pflanze getropft auf ihre Pusteln und daraufhin wurde auch die Tochter gesund. Dann erinnerte ich mich an diese Worte von Hazrat Masih Islam, Sie werden gerettet werden, Sie werden gerettet werden, Sie werden gerettet werden. Und Gott rettete uns dann vor diesen Schwierigkeiten und Krankheiten.
Hazrat Mir Mahdi Hussain Sahib Radhiyallahu anhu berichtet, eines Tages betete ich das Fajr-Gebet in Masjid Mubarak und kam zu Pir Sirajul Haq Sahib und stand mit ihm zusammen und er berichtete über ein längeres Ereignis. Und während seiner Rede hatte ich plötzlich das Gefühl, dass mein Leben in Gefahr ist. Ich rannte zu Hazrat Masih Islam. Hazrat Masih Islam kam von seinem Hause, von seinem Zuhause raus und sagte, wo ist Mir Mehdi Khan Sahib? Ich ging zu Hazrat Masih Islam und sagte, Hazur, ich bin hier. Hazur gab mir einen Koran und sagte, gehen Sie mit dem Koran und fragen Sie nach dem und dem Ayat und bringen Sie es wieder zurück. Ich war in einem Zustand, dass ich in dieser Situation nicht dieses Ayat nicht finden konnte und ich fing an zu beten, sagte zu Gott, oh mein Herr, leite mir und gib mir dieses Ayat. Nach diesem Dua öffnete ich den Heiligen Koran und ich sah sofort das Ayat. Ich sagte zu Hazrat Masih Islam, Huzur, hier ist das Ayat. Hazrat Masih Islam sagte, gehen Sie zu Hakim Fazaldin Sahib und fragen Sie nach. Ich sagte, Huzur, hier ist das Ayat. Huzur sagte nochmals, gehen Sie zu Hakim Fazaldin Sahib und fragen Sie nach diesem Ayat. Ich sagte nochmal, Huzur, das Ayat ist hier, warum brauchen wir dann zu Hakim Fazal Sahib gehen? Huzur nahm den Heiligen Koran von mir, sah das Ayat und sagte, ja, das ist das Ayat, was ich gesucht habe, und ging wieder nach Hause. Ein weiterer Sahabi berichtet, dass als Hazrat Masih Islam Islam Usul की Philosophie schrieb, also die Philosophie der Lehren des Islam, erhielt er die Offenbarung, dass sein Essay Vorrang haben wird über alle anderen. Und ich war in Lahore und ging zu einem Ahle Hadith Molvi und brachte ihn zu dieser Jalsa, wo die Vorträge gehalten wurden. Molvi Salam Ratsari und andere hielten ihre Vorträge, aber die waren aber wirkungslos. Als aber das Essay von Hazrat Masih Islam anfing, wurde das ganze Publikum ruhig und sie alle waren davon sehr ergriffen und beeindruckt, und die Jalsa wurde um 2 Tage erweitert, damit das Essay von Hazrat Islam zu Ende vorgetragen werden kann. Und am Ende hob ich meine Hände und sagte, O Allah, wenn dies der Mann ist, den dein heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam prophezeit hat, so gib mir Gesundheit vor diese und diese Krankheit. Als ich nach der Jalsa nach Hause ging, spürte ich, dass ich diese Krankheit überhaupt nicht habe, und seitdem bis heute habe ich diese Krankheit nicht wieder erlebt. Und er wurde dann Ahmadi. Hazrat Alabak Sahib berichtet, dass in einer Rechtsangelegenheit gegen einen Hindu gab es einen Hindu-Richter, und ich hatte einen Hindu
Freund, der zu mir kam und sagte, dass wir privat entschieden haben, dass Mirza Sahib streng bestraft werden muss. Ich kam mit dieser Nachricht zu Hazrat Masih Islam und berichtete ihn davon. Hazrat Masih Islam sagte, machen Sie Dua. Ich kam zurück. Ich ging nach Amritsar und nach dem Fajr-Gebet betete ich Durud und dann hörte ich von meinem rechten Ohr, das fast taub ist, dass der Richter vor dem Spruch sterben wird. Ich ging zu Hazrat Masih Islam und sagte, ich habe auf diesem tauben Ohr gehört, dass der Richter vor dem Urteil sterben wird. Dann sah ich im Traum, dass es einen muslimischen Richter gibt, der dem Hindu-Richter ein Glas Wasser gegeben hat. Dann war ich in Gurdaspur, als der Tag kam, an dem das Urteil verkündet werden sollte, und auch der Hindu-Richter war da. Ich sah, dass er genauso aussah, wie ich in meinem Traum gesehen hatte. Dann ging ich zu Hazrat Masih Maud Islam. Ich setzte mich bei ihm. Atmaram, der Hindu-Richter, kam vom Zug und ging zum Gericht. Ich fragte dann jemandem dort, wer ist dieser Mann? Mir wurde erzählt, das ist Atmaram, der Richter. Und das war der gleiche Mann, den ich im Traum gesehen hatte. Über Chanduram, sagte Hazur, hatte Hazrat Masih Islam auch die Nachricht erhalten. Jemand sagte zu Hazrat Masih Islam, Chanduram möchte sie gefangen halten. Hazrat Masih Islam lag auf dem Bett. Er setzte sich auf und sagte, ich sehe Chandulal nicht auf dem Richterstuhl. Und wenig später wurde er abgesetzt und er wurde nach Multan geschickt. Und er starb nachher im Rentenalter, wobei er davor sogar verrückt wurde. Hazrat Masih Maud Islam betete selbst, machte Dua, erhielt auch Antworten von Gott, aber er pflegte auch die Sahaba darum zu beten. Hazrat Mirza Ghulam Nabi Sahib berichtet, dass als ich Bait machte, hatte ich großes Verlangen danach, die Offenbarungen von Hazrat Masih Islam zu lesen. Und in den Zeitungen Zemidar und einige andere Zeitungen gab es viele Artikel gegen die Offenbarungen von Hazrat Masih Islam. Ich las diese Artikel, es wurde natürlich negativ darüber berichtet und ich hatte dann eine gewisse Unruhe in mir gespürt. Ich betete daraufhin zu Gott, oh Allah, ich kann das nicht verstehen. Zeige du mir, wie das geschieht. Am Mittag wurde ich in einem Quasi-Schlaf versetzt und ich sah jemanden vom Himmel herabsteigen und je weiter er mir nahe kam, desto heller wurde er. Und diese helle Gestalt, über diese helle Gestalt wurde mir gesagt, dass diese helle Gestalt auf die Erde herabsteigen wird und ein Zeichen sein wird für die Wahrheit von Masih Islam.
Und wenige Tage später passierte das, was Hazur in Hakikatul Wahi beschrieben hat. Hazur sagt, dieses Zeichen war, dass im März 1907 wurde ein großes Feuerball im Himmel gesehen. Und wir haben bisher erfahren, dass etwa 700 Meilen lang wurde dieses Feuerball beobachtet und es stürzte auf die Erde herab und Tausende von Menschen beobachteten das. Und sie wurden ob der Wucht des Aufpralls ohnmächtig. Und die meisten Beobachter haben berichtet, dass es ein großes Feuerball war und mit großem Feuer und Wucht auf die Erde niedergegangen ist. Und dies passierte etwa 5:30 am Abend. Und auf diese Weise zeigte Gott den Sahabi nach dem Dua, dass dieses Zeichen sich ereignen wird, stattfinden wird, und das passierte dann auch. Und dies führte natürlich dazu, dass ihr Glaube zunahm. Durch Dua und durch diese offene Zeichen stärkte Gott den Glauben dieser Sahaba. Durch Hazrat Masih Maud Islam haben sie verstanden, was Dua ist und wie man Dua betet, und wir sollten darum beten, dass Gott uns allen auch dazu befähigt, dies zu verstehen, dass Gott auch uns seine offene Zeichen der Akzeptanz von Dua zeigt und ein jeder von uns in seinem Glauben an Hazrat Masih Maud Islam zunimmt und mit Gott eine innige Verbindung und Beziehung eingeht. Und das ist das Gebet, was jeder Ahmadi heutzutage machen sollte, beten sollte. Diese Offenbarung, die ich vorhin rezitiert habe, also die Wohnstätte werden nicht mehr übrig bleiben, weder die permanenten noch die temporären. Die Situation der Welt ist so und die Gefahr des Weltkrieges ist da, dass das alles nochmal passieren kann. Möge Allah all diese Gefahren von uns wegnehmen. Ich werde inshallah in den nächsten Wochen wieder auf Reisen gehen. Beten Sie dafür, dass diese Reise erfolgreich und segensreich ist. Ich werde nach USA und Kanada die Jalsas besuchen. Auch außerhalb von Pakistan ist die Situation für die Ahmadis in einigen Ländern schwieriger geworden. Und da sind auch Regierungen daran beteiligt. Möge Allah diesen Leuten Zeichen zeigen und Unterstützung für Ahmadiyyat und Ahmadis zeigen. Und die Ahmadis Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.